Moin oder was? Wir sind immer noch in Bayern, wollten jetzt einmal checken, ob wir zu Jan ins Krankenhaus können und danach geht's für uns zu Bodensee Jam. Let's go. Wir sind jetzt hier unten angekommen. Jan liegt immer noch im Krankenhaus und das Hauptproblem, was wir haben, wir wissen nicht genau, was er hat, deswegen erklärt Jan das jetzt. Wir sind jetzt hier an der Bodensee Jam, übrigens der geilsten Jam der Welt und ich denke mal, davon folgt jetzt ein kleines Edit. Also das Setup sieht überragend aus, deswegen trainieren wir da jetzt nicht, sondern fahren nach Überlingen. Let's go. So, wir sind jetzt in Überlingen an der Schule angekommen, haben hier ein paar Treppenstufen gefunden mit dem Erdhaufen dran. Ich denke mal, was das bedeutet, das wisst ihr ja wohl ganz klar, oder? Ziel ist es nämlich, von der zweiten Etage da rein zu flippen. Für Dwayne. Erste Etage erstmal preppen, Klassiker. Ist schon sehr hart, muss man sagen. Also es komprimiert sehr schnell der Boden. Wenn wir aber weicher machen, passt das schon. Der Sandhaufen ist noch ziemlich fest bzw. steil und das ändern wir jetzt. Wir haben die Landung ein bisschen weicher gemacht. Mit dem Zeitraffer habt ihr ja gerade gesehen. Immer noch sehr hart, allerdings lande ich jetzt gerade auch hier vorne und da haben wir halt nicht viel Wert drauf gegeben, hier weich zu machen. Von oben würde mich so eine Landung auf jeden Fall ins Krankenhaus befördern, weil meine beiden Füße so umgeknickt sind. Sieht man auch, hier ist ganz schön schräg. Wir machen das hier vorne mal weich, um zu gucken, wie sich dann verhält. Okay, das war deutlich besser. Also die Fußstapfen liegen gerade nach unten, ohne dass ich so zur Seite weggeknickt bin, also werde ich nicht den Max machen. Ja, Das ist schon mal gut. das ist sehr gut. Und hier vorne ist sogar noch mehr aufgelockert. Das geht noch, aber das ist schon nicht mehr so gehbar. Wir gucken uns das jetzt mal zusammen von oben an. Also das ist schon mal eine ganz andere Hausnummer. Hausnummer 7, um genau zu sein. Weil das sind ungefähr 7 Meter, wenn er versteht, wie ich das meine. Ja, ich mache das nochmal von der ersten Etage. Dann geht es hoch auf die zweite. Das ist der einzige Prep, den ich habe. Normal springen kommt für mich nicht in Frage. Einfach nur deswegen, da das Verletzungsrisiko ist vorhanden. Und wenn ich mich bei einem scheiß Kerzensprung verletze, werfe ich mir mein Leben lang vor der Verletzung lieber an einem Vornflip. Wenn es schief gehen sollte, was es natürlich nicht gehen wird. Ich bin sehr optimistisch. Ich auch. Safe. Das Diven einfach viel länger halten. Diven länger halten. Tacken habe ich ja jetzt auch schon nicht wirklich, war nur gut zusammengezogen. Das nochmal weniger. Wir sagen hoch. Und dann bringen wir das Ganze hinter uns. Gut, dann geht's ja wohl rein. Ne? Dwayne bringt sich gerade mental in die Verfassung, da runter zu springen. Und das kostet auch ordentlich Überwindung. Also das ist so ein heftiger Cent. Das ist insane hoch. Jetzt, wo der Haufen noch kleiner bzw. platter ist, wirkt das nochmal höher. Und das ist wirklich einfach heftig. Ein weiterer heftiger Punkt an der Sache ist, dass es wirklich Zirkelarbeit oder Millimeterarbeit ist, weil Dwayne muss von hier anlaufen in der Ecke und dann wirklich genau diese Linie beibehalten. Muss genau in diesem Bereich landen. Da wo das Licht ist, weiter rechts, wäre es schon zu flach, also das wird ihn wahrscheinlich auseinandernehmen, die Landung. Deswegen muss es wirklich genau diese Linie sein. Aber schaffst du. Safe. Und 1, 2, 3 und 1. Fuck, warte. Ich mache mir keine Sorge, den Flip zu verkacken. Mich macht nur nervös, dass ich den scheiß Absprung, dass ich die scheiß Landung wieder nicht sehe, wenn ich loslaufe. Die gleiche Scheiße wie immer bei sowas. Nee, da habe ich sehe den ja, ich bin mir sicher, dass das klappt. Ich habe nur so, mir fehlt nur dieser eine Moment, wo ich sage, jetzt gehe ich rein. Wenn du das einmal committen. Ja, dieser eine Moment, wo du sagst, genau jetzt geht's. Ja. Und 1, 2, 3, Komm. sendet.
Oh, Alter. Junge. Ja! Sick! Alter. Boah, war das scary. Typ hat schon überdreht. Der Kopf hat auch einmal gehörig genickt, also Nackenschmerzen sind, glaube ich, auf jeden Fall incoming. Aber sonst alles gut. Landung perfekt. Ich weiß nicht, ob man das sieht. Da vorne sind Fußabdrücke und da vorne Kopf- bzw. Schulterabdruck. Jetzt einfach nur hoffen, dass Nacken und alles in Ordnung ist und dann war das ein perfekter Cent, Junge. Geil. Fuck, Alter. Kopf, Nacken, alles gut? Das hat mich hier ein bisschen erwischt, weil ich bin gesprungen, hab gehalten und hab gesehen, okay, der Boden, der kommt. Aber ich wusste nicht, wie lange, ich konnte es nicht mehr einschätzen in der Luft. Dann habe ich kurz getackt und dann war es schon zu spät. Dann war der Boden so nah, dass ich mich rausgedreht habe. Ja. Sieht man hier auch, ich bin halt so gelandet und habe mich dann so reingeworfen. Eigentlich perfekt. Problem ist nur, dass ich meinen Nacken nicht angespannt habe und der Kopf so nach hinten rausgeknallt ist. Ja, super passt. Ein Schutzengel gehabt. Ja, ich denke auch. Ja, sagenhaft. Wir sind zurück vom Treppenhaus, sind wieder am Gelände hier und jetzt gibt's eine Party rein ins Edit. Moin oder was? Tag 2. Wohl wilder als gedacht gestern Abend. Wir müssen aber trotzdem senden, irgendwas Geiles machen. Also rein geht's in den Spaß. Wir wecken jetzt Leute mit einer Ukulele oder was das hier ist. Guten Morgen, mein Freund. Hast du Bock auf eine Parcours-Session? Was haltet ihr von unserem Wecker? Das ist ein Banger. Banger Still Farm. Zu wild. Die Menge tobt. Direkt da vorne in diesem einen Zelt. So, jetzt geht's an Skifam ran. Guten Morgen. Ich bin euer persönlicher Wecker. So, ich lasse mich wieder in Frieden. Mit die Jam sind wir dann jetzt durch und jetzt geht's ab nach Radolfzell. Wow, Simon. Oh, wir sind jetzt hier angelangt. Da drüben haben wir schon den Spot. Ich weiß gar nicht mehr, wie diese Stadt hier heißt, das habe ich schon wieder vergessen. Wie heißt sie? Egal, wir sind auf jeden Fall jetzt da, habt ihr ja gerade schon auf dem Bus gesehen. Und jetzt geht's rein in die Session. Dwayne hat eine Kong Front Pre gespottet, und zwar hier drüben. Dwayne hat es noch nie gemacht und deswegen geht's jetzt rein in die Preps. Alter, perfekt. Geil!
Der müsste passen, gleich hier neben. Klaus und vorbei. Ja. Ja, ich muss ein bisschen schräg machen, weil ich sonst hier Vollgas in die Laterne reinspringe. Sehr blöd. Okay, und 1, 2, 3 und 1, 2, 3. Komm, easy. Alter! Wo wolltest du denn? Den habe ich ja mal mies overshootet, Digga. Ich bin losgelaufen und habe die Mauer nicht, ich habe nicht hingeguckt. Dann machen wir lieber nochmal die Scheiße. Aber vorerst einmal in Zeitlupe. Alter. Yes! Den Busch zwar wieder gestriffen, aber immerhin nicht mit einer Dive rein diesmal. Sehr geil. Kongfons machen einfach keinen Spaß. Das ist nicht wie bei einem Sideflip, wo du schön gucken kannst, also du musst irgendwie so raussuchen. Wo willst du eigentlich hin? Hast das Knie im Gesicht. Das ist Quatsch mit Soße. Also ich denke mal, ich werde noch mal irgendwo üben, wo es auch Sinn macht und nicht direkt an so einem Scheiß-Spot hier probieren. Das war schon ziemlich blöd. Hat man auch gemerkt, dann hat sie ja gerecht. Den Kongfons-Spot haben wir jetzt hinter uns gelassen. Wir schießen jetzt schon mal rüber Richtung Stuttgart, um da einen Schlafplatz zu suchen. Da sehen wir uns dann gleich auch wieder. Und alles Weitere werden wir euch dort erklären. In dem Sinne, rein in die Reise nach Stuttgart. Ja, das war's von der Gewitterfahrt. Sind jetzt hier irgendwo bei Stuttgart im Regenwald und werden uns jetzt hier zu Schlafe legen. Wenn man dazu sagt, ab ins Auto, wenn er versteht.